26. August 1813. Das am Ufer der Elbe befindliche Dresden wurde von der großen Streitmacht der Koalition umzingelt. Die große Armee der Österreicher, Preußen und Russen unter General Schwarzenberg glaubt, einen meiner Befehlshaber gefangen genommen zu haben. Sie erwarten, dass die Stadt ohne großen Widerstand fallen wird. Innerhalb der Stadt hat die französische Infanterie alle Schanzen und Verteidigungsanlagen bemannt und hofft, lange genug durchzuhalten, bis die Verstärkung eintrifft. Nördlich des Flusses steht meine Reserve bereit, den Fluss zu überqueren, um entweder den Feind anzugreifen oder um zur Stadt zu marschieren und die Verteidigung der Stadt zu unterstützen. Les hommes, monsieur.
get away, friends! Thank you.
Unterzahl, unterlegen und trotzdem triumphiere ich. Diese Koalition ist eine Horde Schwachköpfe, sich mir in den Weg zu stellen.